Kinner, grüß eich, ich muss schnell machen, ich muss schon ziemlich dringend aufs Häusl. Ich hab jetzt lang nix gemacht, weil ich so ein bissl das Gefühl gehabt hab, dass es ein bissl anstandslos ist, was Lustiges zu machen. Das ist natürlich bei einem Videokanal, wo es darum geht, dass ich ein Kasperl bin, schon problematisch irgendwo. Ich hab mir jetzt aber gedacht, wenn das alle machen, dann siehst du ja nur mehr, ja, traurige Gesichter irgendwo. Und es ist schon, ja, manche werden sich denken, was ich da jetzt daherred, aber ich sieh das schon, dass es so keinem richtig gut geht, zumindest. Ich weiß nicht, für manche ist es überhaupt keine Dramatik. Kalli, führst du eigentlich Selbstgespräche manches Mal? Ich weiß jetzt nicht genau, was du willst von mir. Natürlich führ ich keine Selbstgespräche. Was willst mit der Frage? Wieso fragst du mich das? Ja, manches Mal, Kalli, machst du Lieder in Du-Form. Und ich denk mir aber, ich glaub, dass du dich selber meinst damit. Kann das sein, Kalli? Bist du eigentlich ein ehrlicher Mensch? Okay, also mal ganz langsam alles der Reihe nach. Wenn ich die Du-Form verwende, dann hat das natürlich einen Grund. Und da mein ich natürlich nicht mich selber damit, ich weiß nicht, wie du auf den Blödsinn kommst. Ich mein, es ist allgemein im Leben und in der Kunst sowieso, meint man immer das, was man sagt. Ja. Und ja, weißt du, Kalli, wenn du mich fragst, ob ich eine ehrliche Person bin, natürlich bin ich ein bissl provoziert. Ich weiß nicht, ob du mich da jetzt provozieren willst oder was du willst von mir. Aber ich kann dir eins sagen, hauptsächlich find ich's komisch, dass du mir das überhaupt fragst. Ich mein, legst du einen Wert auf die Antwort, oder was? Das find ich, ja. Natürlich bin ich ehrlich, Kalli. Entschuldige, wenn ich schlafen geh am Abend, ich bin komplett im Reinen mit mir, ja, und auch mit alle guten Freunden von mir und so. Natürlich gibt's auch Dinge, wenn du mit anderen Leuten was zu tun hast und so. Ja, ich kenn schon da und dort jemanden, der nicht ganz ehrlich ist und so. Dem hab ich aber nichts zu tun. Ja, wirklich. Ja. Das ist saudepperte Frage, Kalli. Echt. Und du bist genauso klein wie ein Fisch in einem beheizten Aquarium. Überzüchtet und wählerisch, und wennst nicht kriegst, was du willst, dann spinnst wie ein kleines Kind. Ja, da werden sie mich wieder zerlegen mit dem Lied. Kalli, das ist gar kein Lied. Das ist nicht einmal ein Refrain. Entschuldige bitte. Der Klavierspieler wird sagen, Entschuldige, ich mein, drei Akkorde. Das kann meine Nichte, der lern ich nächstes Jahr Klavier spielen. Und der Liederschreiber, der Nino zum Beispiel, der wird sich denken, Kalli, bitte, zwei Zeilen, das schreib ich beim Frühstück. Oder vorm Frühstück noch, wenn ich im Häusl sitz, bevor ich noch den ersten, wisst schon, was ich meine. Naja. Und was soll ich sagen dazu? Ich kann euch aber sagen, also die Stimme, die ist schon ziemlich so geplant. Es ist nicht so, dass ich das noch üben werd und das wird dann einmal schön klingen oder so. Ja, schon, das klingt wie so ein Rabe oder, wie sagt man, eine Krähe. Das geht schon so. Und du bist genauso klein. Und du bist genauso klein. Und du bist genauso klein wie ein Fisch in einem beheizten Aquarium. Überzüchtet und wählerisch, und wennst nicht kriegst, was du willst, dann spinnst wie ein kleines Kind. Ich werd jetzt wieder ein bissl mehr Blödsinn machen einfach. Bis bald, Kinder. Ciao.